So, ich bin jetzt hier bei der Holti-Tanke, wie so oft. Hier haben wir einen schönen alten Käfer, als Cabrio. Hat man ja selten am Denken. Sieht klasse aus. Hallo Jonny. Hallo. Ein bisschen filmen. Da muss die Zündung an sein. Ach ja, ist okay. Alter Schwede. Das ist ja riesig. Das ist ja riesig. Alter Falter. Wie schlecht Herr Specht. Ein Großraumbagen. Im wahrsten Sinne des Wortes. Auf Wiederhof parken hier auch noch ein paar schöne Autos. Das ist ja riesig. Das ist ja riesig. Vielen Dank.